Heute gibt es wieder schönes Wetter, richtig schönes Wetter und der Kerl auch wieder am Start hier. Schöne Brise geht und erst mal ohne Ball unterwegs. Na Jeff, was riechst du wieder? Muss ja echt interessant sein. Willst du ein bisschen drauf pinkeln? Nee. Also ich merke schon, im Schatten bewegt er sich viel lieber. So wirklich die ganze Zeit in der Sonne, das ist nicht so seins. Aber zu Hause liegt er immer in der Sonne. Ja. Und Häuschen in den Schatten setzen, das ist gut Jeff. Jetzt stinkt das nicht so. Buh. Buh. Buh.